So Leute, wir machen direkt weiter, also für mich machen wir direkt weiter, bei euch dauert es ein bisschen. Nachdem jetzt gerade das Promopack etwas sehr enttäuschend war, probieren wir mal das Premium Promopack. Die sehen wesentlich cooler aus als diese roten Teile von dem M20 glaube ich. Deshalb ist es schon ganz cool. Mal gucken was hier drin ist. Hoffentlich ist das nicht ganz so. Oh, ich sehe einen Token. Das bedeutet, da ist auch immer einen Token drin. Der ist noch nicht mal voll. Das enttäuscht mich jetzt super hart. Oh. Okay, was bist du denn? Das ist eine M20 Karte. Donnersippenerwecker. 2 Mana 1, 2 Eile. Immer wenn er angreift, bestimme ein Elementarwesen Kreatur deiner Wahl, die in deinem Friedhof deren Widerstand kleiner als die des Donnersippenerweckers ist. Bringe sie getappt und angreifend ins Spiel. Opfer zu Beginn des nächsten. Ah, mhm. Das ist gar nicht mal so bad. Das Voiling ist okay. Die Kartenqualität ist echt okay. Ist gut. Ausnahmsweise mal vergleich zum letzten Mal. Dann ungewöhnliche Allianz. Oh, das Hardwork. Oh mein Gott. Diese Fee, die von diesem Zwerg getragen wird. Oh mein Gott. Ich könnte die Karten noch hier oben lassen. Zwei Mana Verzauberung. Ein rotes, ein blaues. Immer wenn du deine zweite Karte innerhalb des selben Zuges ziehst, erzeuge einen blauen 1-1 Feenwesen Spielstein mit Flugfähigkeit für sechs Mana. Die eine Karte wirft dann eine Karte ab. Alter. Ist die bad. Aber die ist hübsch. Die ist richtig hübsch. Gerade auch mit diesem Getrennten. Seht ihr das? Das seht ihr richtig gut. Oh, das ist echt hübsch. Ne. Dann, oh, Schloss of Ventress in Foil. Geil. Aber mit diesem Stamp. Das kommt getappt ins Spiel. Es sei denn, man kontrolliert eine Insel. Man kann tappen und ein blaues erzeugen. Für vier Mana tappen hell sich zwei. Für mich ist das wichtig für Commander. Weil ich spiele nebenbei immer wieder Commander. Aber oh, ist das hübsch. In Foil ist das voll hübsch. Na ja. Gut. So viel dazu. Ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin. Euer Blackseat. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao.